Sieh mich, das Meer, das dir zu Füßen brandet, von Ricarda Huch. Sieh mich, das Meer, das dir zu Füßen brandet, lass dich umschlingen, küssen, schmelzen, komm. Wie Well um Welle stürmend dich erklomm, bist du ein Gott in Element gewandet. Lass deinen Leib von meinem Leib umgleiten, kein Flor, kein Hauch, kein Strahl mehr, der uns trennt. Nur du, nur du, soweit der Blick erkennt, umbraust vom Mantel meiner Zärtlichkeiten. Den Ozean, den ihre Glut durchdrungen, verlässt die Sonne und mit Huld zerstörend, Tilgt ihre Schönheit die geballte Nacht. Du lass die Welt in ewgen Dämmerungen, geduldiger Andacht, ungestüm erhörend, Begrabe dich in meine Liebesmacht. Begrabe dich in meine Liebes